Hallo liebe Concept 2 Community, heute geht es wieder um die Pflege des Rudergeräts. Heute kümmern wir uns um das sogenannte Flywheel. Ich habe schon mal alle vier Schrauben gelockert, nicht herausgeschraubt, das ist ganz wichtig. Jetzt kann ich eben das vordere Plastikstück etwas nach vorne schieben. Im nächsten Schritt löse ich vom Metallmesh hier die Schraube etwas, weil jetzt kann ich nämlich das Ganze hier nach vorne schieben und habe somit die Plastikverbindung hier im Freien. Jetzt schraube ich hier weiter, kann es nun zusammendrücken und habe die Möglichkeit, es zu öffnen. Im nächsten Schritt ziehe ich einfach am einen Ende und führe so den Teilstreifen aus dem Rudergerät heraus und kann jetzt mit einem Tuch, Staubsauger und den passenden Reinigungsmittel wie Glasreiniger einmal hier den ganzen Staub entfernen. Im nächsten Schritt kann ich hier mit dem Staubsauger reinsaugen und kann die einzelnen Lamellen sauber machen. Wenn ihr mal euer Schwungrad bewegt, merkt ihr, dass an manchen Stellen so Metallgewichte angebracht sind. Ganz wichtig, diese nicht lösen. Warum? Die sind extra dort angebracht, damit wir ein rundes Schwingen des Schwungrads haben, okay? Dass es ausbalanciert ist. Deswegen ganz wichtig, diese nicht wegnehmen. Ansonsten könnt ihr mit dem Tuch hier alle Lamellen sauber machen und den Staub entfernen. Im nächsten Schritt, um alles wieder zusammenzubauen, schiebt ihr hier einfach wieder das sogenannte Metallmesh in das Rudergerät hinein. Und dann lasst ihr bitte wieder aus Sicherheitsgründen diese Plastikverbindung hier unter der 4:30 Position, lasst ihr es wieder verschwinden. Das ist die hintere, untere. Dort schiebt ihr es wieder zurück. Was ihr jetzt macht, ihr schraubt hier die Schrauben wieder fest, ihr schraubt hier alle Schrauben wieder fest. Ganz wichtig, bevor ihr das Metallmesh zusammenschraubt, drückt erst wieder den Kasten hier zusammen. Dann habt ihr euer Flywheel gereinigt, habt die Möglichkeit, staubfrei in die nächste Trainingssession zu gehen und wir wünschen euch dabei ganz viel Spaß.